Tödlicher Unfall im Münsterland. Ford fliegt aus Kurve Fahrer, 19 tot. Waderslow, NRW. Der silberfarbene Ford Fiesta liegt auf der Fahrerseite. Das Dach wurde von der Feuerwehr aufgeschnitten. Die Unfallstelle ist hell ausgeleuchtet. Hier starb im Münsterland ein junger Autofahrer, 19. Um 23.27 Uhr am Sonntagabend war der junge Mann auf der Winkelstraße in Waderslow-Die Städte, Kreis Warendorf, in einer leichten Rechtskurve nach links von der Fahrbahn abgekommen, teilte die Polizei am Montagmorgen mit. Der Kleinwagen kippte in den Straßengraben und rutschte mit dem Dach voran gegen einen Baum. Der Fahrer aus Waderslow wurde eingeklemmt und konnte von den Rettungskräften nur noch tot geborgen werden. Die Straße blieb nachts für vier Stunden gesperrt. Die Ursache des Unfalls ist noch unklar. Dazu ermittelt jetzt die Polizei.